Lieben, schön, dass ihr bei meiner Food Lounge wieder mit dabei seid. Ich habe heute für euch was mega Geniales und zwar habe ich eine Karamell-Biskuitrolle, die fast so schmeckt wie Snickers. Und wie die funktioniert, das zeige ich euch jetzt. Viel Spaß! Wir brauchen für die Biskuitrolle 5 Eiweiß, 5 Eigelbe, eine Prise Salz, dann 70 Gramm Zucker, 60 Gramm Mehl, 15 Gramm Stärke, 10 Gramm Backkakao, 100 Gramm Schokoladenraspeln und eine Messerspitze Backpulver. Dann machen wir das Karamell auch selber und dafür brauchen wir 300 Gramm Zucker, 120 Gramm Butter, 180 Milliliter Sahne und so ungefähr 200 Gramm Erdnüsse. Ich hatte übrigens gesalzene, es gibt aber auch welche, die nicht gesalzen sind. Dann gibt es noch eine kleine Füllung und dafür brauchen wir 400 Milliliter Sahne und 2 Päckchen Vanillezucker. Und dann für die Schokoladenglasur 400 Gramm Vollmilchschokolade, einen Esslöffel Kokosöl und 150 Gramm Erdnüsse. Ja, und dann legen wir auch schon los. Als erstes stellen wir die Biskuitrolle her, die geht gar nicht schwer, die ist mega einfach. Und dazu geben wir das Eiweiß in eine Schüssel und da kommt eine Prise Salz dazu und das wird erstmal aufgeschlagen. Und zwar so lange, bis es schäumt. Das sieht man hier ganz gut. Wobei, es hat sich auch verdoppelt, wenn nicht sogar verdreifacht. Da gebe ich jetzt den Zucker und den Vanillezucker dazu und schlage das Ganze noch so 2-3 Minuten auf. Und jetzt gebe ich die Eigelbe noch mit hinein. Einfach hineinschütten und weiterrühren. Der Biskuitteig sollte insgesamt gute 8 Minuten rühren. Also es ist eigentlich so ähnlich auch wie beim normalen Biskuitboden. Ja, man sieht schon, also die Masse hat sich mehr als verdoppelt. Die ist einwandfrei geworden. Jetzt geht es weiter mit den Trockenzutaten. Da brauche ich jetzt einen Sieb. Und da gebe ich jetzt das Mehl hinein. Die Stärke, also in den Sieb hinein. Den Backkakao, ihr könnt auch mehr nehmen, wenn ihr wollt, aber ich finde, das hat gelangt. Das ist ja so mittelbraun geworden. Also wenn ihr mehr Kakao reingibt, dann wird es natürlich dünkler. Aber ich finde, dann wird er auch ein bisschen fester. Ja, das Ganze sieben wir jetzt über die Eiermasse. Und dann kommt noch ein Backpulver dazu. Und jetzt hebe ich das Ganze vorsichtig unter. Also genauso wie beim Biskuitboden. Schön von oben nach unten unterheben. Dann, wenn ein Teil schon untergehoben ist, gebe ich die Schokoladenraspeln dazu. Und die werden ebenfalls mit untergehoben. Also man sieht schon, er ist ein bisschen zusammengefallen, aber das ist normal. Ganz verhindern kann man es nicht, aber achtet darauf, dass es nicht so arg wird. Das ist jetzt mein Teig, der sieht ziemlich hell aus, aber wenn er gebacken wird, wird er noch dunkler. Und durch das, dass die Schokoladenraspeln drin sind, geht sowieso noch Schokolade in den Teig hinein. Also die schmelzen ja. Jetzt brauche ich ein Backblech, ein ganz normales Backblech von eurem Ofen. Da gebe ich ein Backpapier drauf und jetzt verstreiche ich, und natürlich meinen Teig. Und den verstreiche ich jetzt schön gleichmäßig auf das komplette Backblech. Herrgott. Ja, und der darf dann bei 175 Grad Ober- und Unterhitze für 30 Minuten backen. Und in der Zwischenzeit, wo er backt, habe ich hier ein sauberes Küchentuch. Das bestreue ich ein bisschen mit Salz. Das dient dazu, dass mein Biskuitboden, oh Mann, heute klappt es wieder nicht klebt. Und hier ist er. Der wird jetzt auch gar nicht, der darf jetzt auch gar nicht auskühlen, sondern den legen wir noch im heißen Zustand auf dieses Küchentuch. Und es geht ganz einfach, denn er klebt am Backpapier richtig gut fest. Ja, und dann lösen wir auch vorsichtig das Backpapier. Wenn ihr merkt, das funktioniert nicht so richtig, dann nimmt ein Wasser und pinselt das Backpapier ein und dann, also kaltes Wasser, und dann löst sich der schon. Aber es hat bei mir wunderbar geklappt, also schön vorsichtig abziehen. Und das sieht auch richtig cool aus mit diesen Schokoflecken, finde ich. Und man sieht auch, er ist etwas dunkler geworden. So, und jetzt geht es auch gleich ans Einrollen. Also nicht auskühlen lassen. Wir müssen den Boden im warmen Zustand, oder besser gesagt, ja, heiß ist er jetzt nicht mehr, weil er kühlt ja auch ab. Aber im warmen Zustand muss der jetzt
eingerollt werden mit dem Geschirrtuch. Und so darf er jetzt komplett auskühlen. Dann geht es auch weiter mit meinem Karamell. Das habe ich selbst gemacht, das ist gar nicht schwer. Dazu gebe ich den Zucker in eine beschichtete Pfanne und lasse das erstmal schmelzen. Und währenddessen der Zucker schmilzt, nicht rühren. Also lasst den einfach so liegen, weil dann wird er nämlich schön braun. Rührt ihr das Ganze, dann bleibt er kristallig. Und jetzt natürlich beobachten, wenn ihr das euch einbrennt. Das geht nämlich auch ratzifatz, deswegen nicht ganz so hoch schalten den Ofen. Und wenn ihr dann seht, er wird braun, dann könnt ihr rühren, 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 bis der komplette Zucker aufgelöst ist und ihr eine braune, ja, ich sag jetzt mal Soße in der Pfanne habt. Sieht man hier eigentlich ganz gut. Ja, so sieht es aus. Und dann gebe ich meine Butter da mit hinein. Und die darf jetzt da mit eingerührt werden. Also sie schmilzt und wundert euch nicht, es fängt alles ein bisschen, was heißt ein bisschen, ja, hat schon gewaltig geschäumt. Und die verrühren wir jetzt so lange ein, bis sie halt eben aufgelöst ist. So sieht das Ganze dann aus. Und dann kommt die Sahne dazu. Ich habe jetzt leider vergessen, auf Aufnahme zu drücken, deswegen habt ihr jetzt nicht alles gesehen. Aber hier kommt jetzt, also die Pfanne von der Platte nehmen und dann die Sahne eingießen und dann hineinrühren. Dann haben wir so einen richtig schönen braunen Karamell. Da ich aber so eine Art Snickers möchte, gebe ich da jetzt meine Erdnüsse hinein. Ich habe zwar eine Menge angegeben, aber ihr könnt es selber variieren. Der eine mag mehr, der andere mag weniger. Ihr könnt es aber auch weglassen. Und nicht mehr kochen, ne? Also es muss kalt bleiben, von dem Herd wegnehmen. Ich habe dann meine Karamellsoße mit den Erdnüssen in eine Schüssel gegeben und da darf sie dann auskühlen. Jetzt geht es an die zweite Füllung, die besteht ja eigentlich nur aus Sahne. Dazu gebe ich die Sahne und den Vanillezucker in einen Behälter und schlage sie steif. Ganz einfach. Ja, und dann ist alles ausgekühlt, man sieht es hier. Da müsst ihr ein bisschen aufpassen, dass das nicht zu fest wird, sonst lässt sich schwer verstreichen. Also das hier ist richtig perfekt. Ja, und dann können wir auch unsere Biskuitrolle schon füllen. Dazu rolle ich meine Biskuitrolle erstmal auf. Sieht richtig gut aus, ist nicht gerissen und gar nichts. Perfekt. So wünsche ich mir das. Als allererstes kommt die Karamellschicht drauf. Und zwar einfach, also es hat wirklich alles gelangt. Einfach draufgeben und dann mit einer Winkelpalette oder mit einem Teigschaber gleichmäßig auf dem Boden verteilen. Lasst so gut 1 cm Rand frei. Das sieht doch jetzt schon aus wie Snickers, oder? So sah es dann aus. Und da kommt jetzt auch einfach nur noch die Sahne drüber. Die verstreiche ich ebenfalls gleichmäßig. So, also schön, dass das alles schön verdeckt ist. Und dann geht es ans Einrollen, aber diesmal ohne Küchentuch. Das dürft ihr nicht mit einrollen. Schön vorsichtig von oben nach unten einrollen. Hier hat er ein bisschen geklebt, aber das macht überhaupt nichts. Das sehen wir jetzt dann nicht, weil nämlich noch eine Schokoglasur drüber kommt. Ich habe jetzt die Biskuitrolle gut 2 Stunden auskühlen lassen, also richtig kühlen lassen, damit alles schön fest wird. Ja, und dann geht es weiter mit der Schokoladenglasur, die ist auch ganz einfach. Dazu gebe ich meine Schokolade in eine Schüssel und stelle die über ein heißes Wasserbad. Dann zerkleinere ich meine Haselnüsse, nicht Haselnüsse, sind Erdnüsse, Herrgott. Die hacke ich einfach ein bisschen kleiner. Und dann dürfte eigentlich in der Zwischenzeit auch die Schokolade schon geschmolzen sein. Das ist ja auch. Da gebe ich jetzt etwas Kokosöl hinein, damit sie geschmeidiger bleibt und auch nicht diese weiße Schicht bekommt, wenn sie trocknet. Aber hauptsächlich dient es dazu, dass die Schokolade nicht so fest wird. Und dann gebe ich da jetzt meine gehackten Erdnüsse noch mit hinein. Also da könnt ihr ebenfalls mehr reintun, weniger reintun oder weglassen, wie ihr wollt. Ja, die rühre ich da jetzt mit hinein. Ich habe dann die Schokolade in einen Messbecher gegeben, weil da lässt sie es einfach viel leichter übergießen über die Biskuitrolle. Ihr seht, ich habe sie auf ein Gitter gelegt und gieße dann meine Schokoladenglasur darüber und schaut drauf, dass wirklich die komplette Biskuitrolle eingedeckt ist. Und ihr seht, ich habe ein Backblech drunter mit Backpapier.
die fängt mir die Schokolade auf und die kann ich dann wieder runter tun und da nochmal drauf machen. Also die fängt es auf und ich kann es wieder verwerten. Ja, und das war sie jetzt. Und jetzt so sieht sie jetzt aus. Und das darf jetzt natürlich noch fest werden. Und ich fand die so lecker. Und es ist irgendwie eine total coole Idee und einfach mal was anderes im Gegensatz zu den Torten oder den üblichen Biskuitrollen. Ja, das war's dann auch schon wieder von mir. Ich hoffe, das Video hat euch gefallen. Wenn ja, lasst mir einen Daumen nach oben da. Abonniert meinen Kanal und wir sehen uns ganz bald wieder. Dann wünsche ich euch noch einen tollen Tag. Passt auf euch auf und bitte bleibt gesund und bis demnächst. Tschüss.